Sora. Jao. Ibben Soachkassler Schwafel P mit dem Let's Play von Hidden Target. Em schoafen Preis von 1,99 € beim Libero gekauft. Muss ich sagen, e bissel hab ich's gespielt. Ja. Schaut selber. Jo, die Einleitung einmal. Was mich wundert, ist, dass das immer so lang lohnt für das. Na. Jo. Ja, das Intro schaut gar nicht mal so schlecht aus für das, dass es vom Jahr 2009 ist. Jo. Bitte, bitte, ich weiß nicht, wo sie ist. Sie müssen mir glauben, sie entfesselt Kräfte, wie sie die Welt bis heute nicht gesehen hat. Sie können sie nicht kontrollieren. Niemand kann das. Wenn Sie es mir nicht sagen, dann tut sie es vielleicht. Jennifer! Nein, nein, bitte! Sie weiß nichts! Sie weiß nichts! Wir werden alle untergehen. Geiles Fernsehprogramm. Mr. Kane, nehme ich an. Mein Name ist Forsythe, Edward Forsythe. Staubsaugervertreter? Rechtsanwalt, eigentlich. Ziemlich ruhig für einen Anzug mit einer Knarre im Gesicht. Captain, 4. Panzerbataillon, Desert Storm. Nun, jetzt nicht mehr. Eine 9 Millimeter, wenn ich nicht irre. Darf ich eintreten? Was kann ich für Sie tun, Mr. Forsythe? Ich bin hier in der Guile-Angelegenheit. Guile? Wie in Dr. Calvin Guile, der Archäologe? Ich fürchte, Dr. Guile ist gestern spät nachts verstorben. Er wurde ermordet aufgefunden in seinem Büro. Es war Dr. Guiles Wunsch, dass ich Sie im Falle seines Todes kontaktieren sollte, in einer Sache, die seine Tochter betrifft. Jennifer. Bleib. Genau. Ich gehöre nicht in deine Welt, Kane. Und du nicht in meine. Vor seinem Tod war Dr. Guile mehr und mehr überzeugt davon, dass er und seine Tochter in Lebensgefahr schweben würden. Er wollte, dass ich Sie im Falle seines Todes als Beschützer seiner Tochter anheuern sollte. Um sie vor wem zu beschützen? Diesbezüglich bin ich genauso ahnungslos wie Sie, Mr. Kane. 1 Million US-Dollar. Ihr üblicher Preis, nicht wahr? Ich glaube, Sie haben den falschen Mann. Dr. Guile war, was das betrifft, äußerst hartnäckig. Wo kann ich sie finden? Er redet immer so wie kurz vorm Einschlafen. Bring mir das Mädchen lebend, Uday. Keine Fehler. Und deshalb verwendeten die Azteken für das Herz in ihren Statuen Jade. Keine Bewegung! Dr. Guile? Wir müssen hier raus. Sofort! Jo. Lädt. Und immer noch. Immer noch. Ja. Ich glaab, das war die Karten. Ja. Warum passiert das? Wieso er jetzt eigentlich da ist? Da bin ich ja gerade rechtzeitig gekommen. Helft uns! Oh. Es sind sehr viel Cutscenes in dem Spiel. Geil ist, man kann sogar in der Ego-Perspektive, die Cutscenes sind, herumschauen. Raus hier, Mann! Hier im Gebäude laufen ein paar Irre frei herum. Wo sind sie lang gegangen? Sind Sie ein Cop? So etwas Ähnliches. Sie müssen diese Leute hier rausschaffen. Sofort. Wird erledigt, Kumpel. Raus! Alle raus hier! Sofort! Bewegung, los! Ja, tschüss, zeig ab. Irgendjemand muss einen Krankenwagen Verdammt. Ja, das ist mit der Wand zum Zubestellen. Wie viele sind es? Verdammt, das ging aber echt schnell. Gibt's auf dem Campus denn einen Donutladen? Ich bin kein Cop. Sie müssen mir helfen, die Archive zu finden. Ich schlage vor, wir warten auf Verstärkung. Sie lassen diese Leute also einfach sterben? Sie haben recht. Zahlen wir es ihnen heim. So leicht kann man denn da rein. Lasst mich gehen, sonst erschieße ich Sie. Lass sie einfach los. Geben Sie mir Deckung. Was ist los? Wart einmal, Linkegg. Halt! In Deckung! Oh, da. Mist. Mir folgen. Ja, und ja. Safe State. Und der läuft jetzt super vor mir herum. Seien Sie vorsichtig da draußen. Aufgepasst! Die Safe States werden eigentlich automatisch gemacht. Ich kann aber, mit um mich da, also der Hirsch dafür. Ah! So. Deckung! Nix. Der. Schau. Ja. Da. Interessant ist, dass sie auch verstecken. Versuche, näher ranzukommen. Nicht schlecht. Na los. In Deckung! Geben Sie mir Deckung! Und nächste Cutscene. Wow, voll dramatisch. Schatten schaut immer noch so geil aus. Kaboom! Is richtig schön grad durch, hab ich gehört. Physikalisch unkorrekt. Jo. Boah. Das Archiv liegt direkt geradeaus. Ja, er ist hin, aber er ist verwundet. Super. Auf die Disco muss ich wohl in nächster Zeit verzichten. Als ob du Disco gehst. Aber ich glaube, ich schaffe es zurück. Nun schnappen Sie diese Drecks... Jo. Mach ich. Reload. Ah, was ist denn hier? Bei was brauchst du Hilfe? Jawohl. Oh, da war er nicht verschwunden. Baba. Ah. Jennifer. Keine Bewegung! Lassen Sie mich los! Fallen lassen, oder das Mädchen stirbt! Kane, erschieß ihn! Stehen bleiben, sonst erschieße ich Sie! Worauf wartest du? Schieß doch endlich! Keine Bewegung, sonst stirbt sie! Schieß! Jo. Die volle Actionsequenz. Okay, los geht's. Kane? Was tust du hier? Keine Zeit für Erklärungen. Aber... Kein Aber. Ich sehe, du hast dich nicht verändert. Wir reden später über die alten Zeiten, Süße. Verschwinden wir. Ja, jetzt haben wir vom Warte hier. Verdammt, verschwinde von hier. Sofort. Was ist los? Soll ich irgendwo aufwischen? Wir müssen diesen Korridor entlang. Tschüss, Bleib unten. Kane, warte auf mich! In Deckung! Alter. Hat das grad Allah gesagt? Ja, du bist echt allein, ja? Okay, da ist noch einer. Bewegung! Lass mich nicht alleine, Kane. Na los. Gib mir Deckung! Geh weiter. Sie bringen alle um! Und schon wieder das Gleiche. Gute Nacht. Was ist hier los? Wow. Kleiner Scheißer. Na los. Wir müssen ihnen helfen. Wir können sie gemeinsam rausbringen. Komm schon. Wir haben keine Zeit. Wir müssen sofort los. Disco, Disco. Pizza. Halt! Los! Ja, cool, dass du da vorne nochmal laufst. Da ist er, da ist er. Schau. Ja. Nicht schlecht. Na los! Ah, ja, muss ich. Hier lang. Aufgepasst! Gib mir Deckung! Wo is er? Wo is da wer? Da! Da oben. Jo. Hier lang. So. Und des war dann so gut wie des erschte Kapitel. Den Trick mit dem Auto möcht ich emol schauen. So, gut. Des war der erschte Teil. Beim nächsten Mal geht's dann weiter mit Hidden Target. Baba. Pfiat eich.